Ich hab in kalten Wintertagen, in dunkler, hoffnungsarmer Zeit, ganz aus dem Sinne dich geschlagen, o Trugbild der Unsterblichkeit. Nun, da der Sommer glüht und glänzet, nun seh ich, dass ich wohlgetan. Ich habe neu das Herz umkränzet, im Grabe aber ruht der Wahn. Ich fahre auf dem klaren Strome, er rinnt mir kühlend durch die Hand. Ich schau hinauf zum blauen Dome und such kein besseres Vaterland. Nun erst versteh ich, die da blüht, o Lilie, deinen stillen Gruß. Ich weiß, wie hell die Flamme glüht, dass ich gleich dir vergehen muss. Ich schauf's. Wir sehen uns. Ich schauf's. Vielen Dank.